Willkommen zu meinem neuen Video und zu meiner neuen Reaction zu Elis Album Nacht. Und dieses Mal, du tust mir nicht gut. Okay, mal schauen, wer ihre nicht tut, gut tut. I don't know. Am Anfang wird das übliche Rap-mäßige, jetzt war es doch ein bisschen mehr Rap, und jetzt macht sie wieder einer so auf bisschen Pop-mäßig und wieder ein bisschen höhere Stimme und so ein bisschen halt gesangmäßig wieder. Wir streiten uns die ganze Nacht, bis man sich nur noch anschreit. Mann, ich will dich anschreien. Ich schwör, du tust mir nicht gut. Hab dich geliebt, bis aus Blut. Wirklich jeden Tag bereu dich wie ein Tattoo. Bereu dich wie ein Tattoo. Alter. Erstens diese fucking Line und zweitens, das ist genau das wieder, was ich liebe. Ich schwör, du tust mir nicht gut. Hab dich geliebt bis aufs Blut. Wirklich jeden Tag bereu dich wie ein Tattoo. Aus meiner Liebe wird Wut. Ich wünsch, du wärst mir egal. Gib mir Medizin, gib mir Nikotin. Ich brauch das, was bringt dich wie ein Trauma. Ich schwör, du tust mir nicht gut. Hab dich geliebt bis aufs Blut. Wirklich jeden Tag. Da muss man muss halt echt nicht theoretisch auf den Song hören. Es ist zwar gut, wenn man auf den Song hört, aber das sagt schon alles. Der Titel sagt echt alles. Du tust mir nicht gut. Einfach irgendein Typ, dem was Elif nicht gut getan hat. Punkt. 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 Von der Hook brauchen wir gar nicht reden. Die Hook ist Zucker. Die Hook, Zucker. Sie macht wirklich genau das. Sie ganz ruhig, ganz gechillt und dann immer höher und dann. Fuck. Und wie du mit mir sprichst vor deinen Freunden, ist egal, ob ich traurig bin. Ich weiß nicht mehr, was wir uns noch bedeuten. Wann du merkst, was selber, das macht alles. Jetzt wieder das Singen-Thema. Also, sie macht wahrscheinlich so lange, okay, so circa eine halbe, den halben Song haben wir. Sie macht, also auf jetzt, auf jeden Fall jetzt zweimal so. Also normal Rap-mäßig, dann auf Pop-mäßig, so wie jetzt wieder. Und dann kommt wieder die Hook und, I love it. Wir laufen vor uns weg, aber wir wissen nicht wohin. Wir streiten uns die ganze Nacht, bis man sich nur noch anschreit. Mann, ich will dich anschreien. Ich schwör, du tust mir nicht gut. Hab dich geliebt bis aufs Blut. Tut dich jeden Tag. Bereu dich wie ein Tattoo. Wieder Gänsehaut. Wieder. Aus meiner Liebe wird Wut. Ich wünsch, du wärst mir egal. Gib mir Medizin, gib mir Nikotin. Ich brauch das. Das bringt dich wie ein Trauma. Ich schwör, du tust mir nicht gut. Hab dich geliebt bis aufs Blut. Aha, jetzt geht sie von der Hook aus mehr, noch mehr mit dem Hardcore singemäßig, mit dem mehr draufholzen singemäßig weiter, okay? Weil sonst jetzt wäre sie eigentlich schon wieder bei diesem ganz ruhigen Ding wieder, okay? Jetzt geht's hier weiter. Egal was du sagst, ich glaube nicht mehr an uns beide. Ja, sie will mit dem Typen abschließen. Er tut ihr nicht gut. Get the fuck out of here, dude. Jetzt kommt die Line, jetzt kommt die Hook wieder.
oder? Ich schwör, ja. Du tust mir nicht gut. Hab dich geliebt bis aufs Blut, wirklich jeden Tag. Bereu dich wie ein Tattoo. Aus meiner Liebe wird gut, ich wünsch, du wärst mir egal. Gib mir Medizin, gib mir Nikotin, ich brauch das, bring dich wie ein Trauma. Ich schwör, du tust mir nicht gut. Hab dich geliebt bis aufs Blut. Was ist das? Alter. Pff, Elif, was machst du mit mir, Alter? Huli, huli, huli. Ja, was soll ich das jetzt sagen? Sie hat halt genau das gemacht. Ruhig, höher, bam, in der Hook nochmal draufgesetztes Bam. Dann wieder ruhig, Hook, bam, draufgesetztes Bam und dann von der Hook aus geht es noch ein bisschen weiter, bisschen so mehr schnell und so weiter. Und dann nochmal die Hook. Alter. Die ist wahnsinnig. Die ist wahnsinnig. Was macht die für Songs? Das ist doch nicht mal normal. Das ist nicht mal normal, was die für Songs rausholt. Das kannst du mir nicht sagen. Wenn die das nächste Album rausholt, Alter, oh mein Gott, das nächste Album, das ist schon eskaliert. Das wird dann komplett eskaliert. Alter. Ja, ich brauche eigentlich gar nicht mehr sagen, was ich von dem Song halte. Der ist Baba. Der ist alles. Der ist alles. Das ist eine 9. Das ist eine 9 bis 10. Das ist eine 9,5. Das ist eine... Keine Ahnung. Traum. Ein Traum ist das. Bruh. Also wenn bei mir nicht merkt, dass ich ein Elif-Fan bin, dann weiß ich es auch nicht. Okay. Komm runter, Vega. Komm runter. So, eins haben wir uns noch. Ich habe geschaut. Ein Song, was ich noch nicht kenne, und das ist das Englische, ich habe wieder vergessen, wie er heißt, aber ist egal. Und wenn sich hier, jetzt, Alter, wenn sich hier beim nächsten Song das irgendwie verbindet, das deutsche Rap-Pop-Ding mit Englisch, dann ist vorbei. Wenn der Song schon krank war und Feuer und Alter, was weiß ich. Also, jetzt wisst ihr, wie man mich dazu bekommt, dass ich einen Song geil finde. So wie sie. Einfach hört den Song an. Hört kein bisschen bleiben an, hört Feuer an, dann wisst ihr es, was ich für Songs liebe. Ganz einfach. Okay. Schreibt in die Kommentare, was ihr von dem Song haltet, eure Punktzahl und ich bin raus. Ich muss mir erstmal erholen. Bis dann!